Der Gumpo und der Schlomo lernen sich kennen. Am liebsten ist der Hund Gumpo im Garten spielen. Fast jeden Nachmittag hat er raus. Und dort hat es ganz viele Pflanzen. Und das Gras war so hoch, dass nur noch sein wuscheliger Kopf rausgeschaut hat. Sein Fell war nämlich auch bis zu den Pfoten wuschelig und lockig. Und wenn er dann im höheren Gras umgesprungen ist, sind ganz viele Blümchen und andere Gartenbewohner in seinem Fell hängen geblieben. Und am Ende des Tages hat er amix fast ein bisschen ausgesehen wie ein frühlingshafter Weihnachtsbaum. Und auch heute hat der Gumpo am Nachmittag im Garten auf Entdeckungsreise gehen. Er hat gerade etwas Geiles geschmeckt mit seiner feinen Nase. Hunde können nämlich Farben schmecken, wo er etwas auf seiner vorderen Pfote gespürt hat. Es hat ihn gekitzelt und gerade wo er sich kräftig hat schütteln, hat es laut «Hallo» gerufen. Verwirrt ist der Gumpo still geblieben. Dann hat es nochmal gerufen. «Hallo» «Der Löwenzahn dort hinten duftet so gut. Bringst mich auch dorthin?» Der Gumpo hat immer noch verwirrt herumgeschaut und die Welt nicht verstanden. «Da, Hunde, bin ich. Du Hund.» Der Gumpo hat runtergeschaut und plötzlich einen grossen Schneck auf seiner Pfote gesehen, wo ihn langsam anblinzelt hat. «Ja, ja», hat der Schneck gesagt, «da bin ich. Und du? Wie heisst du?» Der Gumpo ist vor Schreck aufgegumpelt und hat gerufen, «Gumpo!» Da hat der Schneck ganz langsam müssen lachen. «Ha, ha, ha! Mein Name ist Schlomo. Freut mich. Ich lebe schon sehr lang in diesem Garten. Und ich weiss, dass der Löwenzahn heute besonders saftig ist. Bringst mich alt der Schneck dorthin?» Der Gumpo hat skeptisch am schleimigen Schneck geschnuppert. «Was ist das für ein Ding auf deinem Rücken?» «Das ist mein zweites Zuhause.» «Aber was ist denn dein erstes Zuhause?» hat der Gumpo gefragt. «Das ist der Garten.» Wo er das gehört hat, ist der Gumpo vor Freude so hoch aufgekumpelt, dass sich der Schlomo, der Schneck, sehr gut hat müssen festheben, dass er nicht durch die Luft geflogen wäre. «Der Garten ist auch mein Zuhause», hat der Gumpo gebellt und im Schlomo freudig über sein schleimiges Gesicht geschleckt. «Können wir Freunde sein?» hat der Gumpo gefragt.
Ja. Gumpo, lass uns Freunde sein. So sind der Gumpo und der Schlomo beste Freunde geworden und zusammen zum Löwenzahnblümli gumpet. Und wo die Sonne untergegangen ist, sind beide in ihr zweites Zuhause gegangen zum Schlafen. Der Schlomo in sein Schneckenhäuschen und der Gumpo zu seiner Menschenmami ins Häuschen am Waldrand.